Battle Hercules gegen Hercules auf Slingshot-Modus. Yeah! Hallo, hier ist Tito und willkommen zu einem neuen Unboxing. Heute haben wir Hercules H4 und zwar von Beyblade Burst Turbo. Hercules ist ein rechtsdrehender Ausdauertyp. Er hat 2 Angriff, 3 Abwehr und 10 Ausdauer und zusätzlich 2 Power und 4 Geschwindigkeiten. So lass es uns aufmachen. So, hier ist der Engineer. Er hat einen Löwenkopf in der Mitte und 2 Bögen auf beiden Seiten, die sich nach außen erweitern. Und hier ist der QR-Code. Die Scheibe Nummer 13 und die Eternal S-Spitze. Für Slingshot-Modus müsst ihr erst die 2 Schlitze auf den Pfeil ausrichten und dann ziehen. Einfach drücken für Battering-Modus. Jetzt machen wir ein Battle Hercules gegen Hercules auf Slingshot. There we go.